Im Hochzeitspark der Hoyerswader Lebensräume an der Schildstraße sind am Montagnachmittag zwei Strauchgewächse in den Boden gekommen. Die Pflanzung erfolgte aus Anlass von runden Ehejubiläen. Ein Paar aus Großjährchen feierte das 30. und eine Farmersfamilie aus Iowa, USA, das 35. Ehejubiläum. Über den Schüleraustausch der Kinder sei man miteinander bekannt und befreundet worden und besucht sich seither gegenseitig. Deshalb erschien die Symbolik des gemeinsamen Pflanzens eines Strauchpaares sowohl den befreundeten Jubilaren als auch der Genossenschaft zur Parkkompletierung als sehr reizvoll. Seit der Einweihung des Parks am 27. März 2004 wurden bisher 25 Bäume sowie neun Sträucher gepflanzt. Anlässe waren Eheschließungen, Silberhochzeiten, Goldene Hochzeiten, Kindergeburten und ähnliches.